Hey, Madeleine, das ist doch mein Kompi verreckt. Der Geist aufgegeben. Also gekommen ist er schon noch, aber dann mit den Mails ein huere Gnusch, hat mir ging wieder das Passwort verlangt. Dabei habe ich es schon tausendmal eingegeben. Young Boys Forever. Noch bis nichts, du, kontaktieren Sie Ihren Systemadministrator. Du, dann läutest auf die Hotline an, gell? Geht es um den Anschluss, von dem aus Sie gerade anrufen? Pour Français, pressez la touche deux. Italiano, tasto tre. Bei Fragen zu Ihrer Rechnung drücken Sie die 4. Bei Passwortproblemen Taste 5. Für alle weiteren Auskünfte, okay, 5. La la la. Our next assistant will be available soon. Er hang und hang in dieser Warteschlaufe, gell? Kommt dem ewig vor, könntest du Vögel bekommen. La la la. Und ich hange ging besonders lang, gell? Das ist jetzt rausgekommen, die guten Kunden werden alle mal schneller bedient. Oder die kennen die irgendwie am Telefonnummer an oder so. Ja, vielleicht mal eine Rechnung ein bisschen zu spät zahlt. Oder vielleicht zwei, drei Mal. Auf jeden Fall, ich bin kein Prime-Kunde, gell? Wir lassen sie hängen. La la la. Dann endlich eine Passwort. Sie, da kann ich Ihnen also leider nicht. Haben Sie denn schon probiert? Also haben Sie schon einen Neustart probiert? Sie, da kann ich Ihnen leider nicht weiterhelfen. Also ich muss Sie dem Spezialist, fort ist sie. Neustart. Wie das so einfach wäre. Gang, sag das mal denen zu Fukushima. Haben Sie schon einen Neustart probiert? Und frag mich nicht, warum ging der Fergal Sharkey kommt in diesen Callcenter-Warteschlaufen. A good heart these days is hard to find. Das war mal ein halber Hit in den 80er Jahren oder so. A good heart. Aber der kommt ging, überall, gell? Du willst am liebsten bäge: Help, I need somebody. Aber dort hier nur these days is hard to find a good heart. Es hat schon lange kochen gehen auf Gemüsesuppe. Haben Sie schon Neustart, gell, wenn du das Budeli hast? Dann kannst du das, oder? Konkurs anmelden, von vorne anfangen. Ja, hast du gelesen? In einem Monat sind in der Schweiz 443 Firmen hops gegangen. Das ist ein schitterer Rekord, gell? Die Verbindung kostet 2 Franken 83 pro Minute. Dami muss noch Einzahlungen machen. A good heart. Der Nächste hockt in einem Callcenter zu Chur, das merkst du grad sofort. Also ich kenne mich nicht aus mit diesen Kogen Macintosh. Also haben Sie denn schon probiert? Haben Sie denn schon versucht, das Ding an Neustart? Also ich muss Sie am Kollegen, these days is hard to find. Dann sollte ich dringend gehen impfen, King. Und mich, Zeckenimpfung, Kopf. A good heart. Gell, kannst du anrufen, wegen was du das willst. Draus bei dem, wo er sollte draus kommen. Kommt eigentlich keiner von diesen Fernseh-, Telefon-, Internet-, Kompi, Hotline, was weiss ich, Berater. Gell? Der Nächste sagt einfach mal, haben Sie schon einen Neustart probiert? Ah. Ich muss an die frische Luft. Aber dann hockst du so einem traurigen huren Herbstmorgen im Nebel. Draussen wird an jedem Strassenlampenpfosten ein Büssi vermisst. Es ist kalt und grusig und die Leute schauen alle rein wie 10 Tage Regenwetter, kein freundliches Wort. Es tönt schon noch verlockend, gell? Neustart, weißt, einfach frisch anfangen, ein neues Leben, gell? Und wenn jetzt Teil von denen, die zwar das, was sie der Weg auf ihrem Posten hocken, nicht wirklich können, gell? Eben so wie die Callcenter-Brüder, aber weisst, weiter oben, Management, Politik, gell? Wenn jetzt Teil von denen einfach könnt, einen neuen Start machen. Das Gniet mit dem Kampfflugzeug. Neustart. Das Gestürm wegen der Schulreform. Neustart und all das Fluchtgeld auf unseren Banken von all diesen Vaganten und Steuerhinterziehern. Neustart. La la la. Neustart haben sie schon probiert. Dann gibt mir diese ein anderes Nummer, das ich anrufen soll. 0848 irgendetwas. Die Verbindung kostet a good heart. Die aktuelle Wartezeit beträgt ungefähr 11 Minuten. Neustart haben sie schon probiert. Ich tun sie gleich weiter verbinden. Dann rauschen sie auf einmal, meldet sich eine, die in Irland in einem Callcenter hockt, aber eine Deutsche. Mann, jetzt machen Sie doch erst mal einen Neustart! Du, jemand hat es gemacht, gell? Jemand hat es gemacht, die Freiheitspartei. Nein, die gibt es noch, die ist einfach, ja, irgendwie unbedeutender geworden, gell? Die Wähler sind davon gelaufen. Und jetzt haben sie es gewagt, gell? Neustart, zurück auf Feld 1. Jetzt hat die Freiheitspartei neu wieder der alte Name. Es ist wahr. Autopartei. Judo. Freie Fahrt für freie Bürger, gell? Wenn denen nur nicht der Motor verreckt.